Die Schildbürger. Oder die höchst traurige und darum sehr beherzigenswerte Geschichte von den klugen Leuten und wie sie aus übergroßer Schlauheit sich selbst zu Dummköpfen machten. Für die Schallplatte aufgeschrieben nach den alten Quellen, aber durchaus unter Verwendung neuer Erkenntnisse. Es war einmal ein kleines Städtchen, das hieß Schilda. Es lag in dem großmächtigen Kaiserreich Utopia, genau zwischen Sonnenaufgang und Sonnenuntergang. Sehr klein war das Städtchen. Es hatte nur 23 Häuser, ein winziges Rathaus, ein einziges Stadttor und vor dem Stadttor eine einzige Wiese. Da weideten die 23 Kühe der Schilda-Bürger. Diese Bürger aber waren weithin berühmt im ganzen Kaiserreich Utopia, denn sie waren überaus klug, schlau, witzig, pfiffig, gelehrt und weise. Ehrenwort, die Schildbürger galten für die klügsten Menschen auf der ganzen Welt. Weil nun aber die Klugheit damals noch etwas so überaus Seltenes und Kostbares war, wollten alle Grafen, Barone, Fürsten und Herzöge wenigstens einen Schildbürger als Ratgeber, Leibwissenschaftler und gelehrten Beistand an ihren Höfen haben. Sie vertrauten ihm alle ihre Staatsgeschäfte an, den Städtebau, das Finanzwesen, den Handel und fuhren gut dabei. Zuletzt konnte selbst der Kaiser von Utopia nicht mehr ohne Schildbürgerweisheit leben. Und weil so ein großes Kaiserreich sich besonders schwer regieren lässt, holte er sich gleich 3 Schildbürger an seinen Hof. In dem kleinen Städtchen Schilda aber gab es bald keinen einzigen Mann mehr. Und die Frauen mussten mit allen Geschäften und allem Handwerk, mit den 23 Kühen und selbst mit dem Bewachen des einzigen Stadttores ganz allein fertig werden. Am Kaiserhof aber kam die Klugheit der Schildbürger gar nicht allen Leuten zu Pass. Da war zum Beispiel der kaiserliche Marschall, ein dicker Mensch in einer klirrenden Blechrüstung. Potz Bomben und Granaten, Herr Minister! Rät also dieser Wicht aus Schilda, dieser strohtrockene Schultheiß, rät dem Kaiser, damit der Handel sich entwickeln soll? Was Handel, Kaufmann, alles Quark! Rät ihm? Ich platze. Rät der Schuft, Raubritterei im Lande einzudämmen. Raubritter, wenn es not, mit Waffen zu bekämpfen. Und damit die Armee? Mich also, ihren Marschall, zu betrauen. Ich muss nun mit eigenen Waffen gegen Grafen Hinz und Fürsten Kunz und jedweden Kumpan zu Felde ziehen. Muss selbst. Kotzbomben. Das rauben lassen. Und so, wenn es der Schuft aus Schilda riet, mich kräftig in den eigenen Hintern beißen. Der fuchsschlaue kaiserliche Minister aber antwortete dem Marschall: Marschall, wir müssen kämpfen. Je mehr der Kaiser diesen Räten folgt, denen aus Schilda, je mehr wird das ein Bürgerstaat. Der Kaiser stark, die Bürger mächtig, das Volk wohlhabend frech. Und wir, die Fürsten, stehen in der Ecke und gehen langsam ein. Finstere Zukunft. Eure Hand. Wir kämpfen. Jedoch der Kaiser hatte mit seinem großen Reich so viele Sorgen, dass er seinen Schildbürgern immer neue und immer klügere Ratschläge abverlangte. Wir grüßen unseren Thronrat, einerseits Herr Marschall, Herr Minister. Guten Abend, Majestät. Und andererseits Herr Stadtschultheiß von Schilda, Herr Brauermeister und Herr Böttchermeister, gleichfalls aus unserem lieben Schilda. Zur Stelle, Majestät. Hört das Problem. Zwar einerseits ist unter unserer Regierung, an der die Herren aus Schilda Anteil haben, das Land durchaus nicht wenig aufgeblüht. Ich denke an Handel, Buchdruck, mancherlei Erfindung. Doch andererseits bedroht uns neue Hungersnot und Seuche. Zu viele Leute haben zu wenig Brot.
und andererseits fehlt es an Ackerboden. Was ist zu tun? Höchst gern erfahren wir eure Meinung. Als erster sprach der Stadtschultheiß von Schilder. Ein politischer Kopf. Wer zu wenig Brot hat, muss mehr backen. Sollen doch die Herren Ritter die Hälfte ihrer Landsknechte entlassen. Die fressen Brot und säen kein Korn. Statt Arkebusen sollen sie Pflüge führen, statt Lanzen Sensen. So wär schon... Donnerschlag der Schuft, ich sehe rot! Als zweiter packte der kugelrunde Herr Brauermeister seine Weisheit aus. Bei uns wächst Flachs, es wachsen Schafe, denen wächst die Wolle. Was richten wir nicht Spinnereien ein und Webereien? Was färben wir das selbstgewebte Tuch nicht selbst, verkaufen es nicht selbst, statt es von dort zu importieren an andere Länder gegen Korn und Milch? Mehr Handel noch? Ich platze. Sei doch still. Als dritten Ratgeber hatte sich der Kaiser den Böttchermeister aus Schilder geholt. Der kam immer mit den kühnsten Ideen. Was stauen wir mit einem gewaltigen Staudamm den Fluss nicht an? Gewinnen Ackerboden? 900 Morgen für Korn und Brot. Gewinnen gestaut in des gestauten Flusses Masse die Antriebskraft für Mühlen, Färbereien. Und bauen sollen den Staudamm den Angelpunkt des Glücks für unser Land. Soldaten der Armee, die uns jetzt kahl frisst. Verdammter neunmal schlauer Hundsfott! Ich schlage dir dein freches Maul zu Brei! Ruhe! So einerseits wie andererseits! Mein Kaiser, ich kann den Ausbruch unseres Marschalls nicht billigen. Doch kann ich ihn verstehen. Wollt ihr euch denn zum Bürgerkaiser machen lassen? Nur tun, was diese da, niedere Leute, Krämer, Federfuchse, weil sie verdienen wollen, euch empfehlen? Wollt die Armee entlassen, deren Ruhm der Ruhm des Kaisers ist, die unter eurer glorreichen Führung mit euren Namen Sieg auf Sieg verband? Wollt ihr den Adel so entmachten, damit euch selbst? Denn seid ihr nicht von Adel, der Fürsten höchster? Einerseits wahr, sehr wahr, doch andererseits, Minister, die Not. Was ratet ihr? Das Einfachste. Es fehlt am Brot. Und wenn's am Brot fehlt, woran fehlt's? An Gold. Ich könnte, Majestät, den einen oder anderen finden, der euch Geld leiht. Und ferner, Kaiser, nutzt des Kaisers Vorrecht. Schreibt Steuern aus, besteuert vor allem alle reichen Bürger wie Brauer, Böttcher, Stadtschultheiße, besteuert den Wind, der ihre Mühle treibt, den Regen, der ihre Felder wässert. Besteuert gleich das Sonnenlicht, die Atemluft. Statt die Natur mit Steuern zu belegen, nutzt sie besser. Lasst uns den Flussdamm bauen. Es spricht der Marschall. Gold, Silber, Kupfer, was uns Not? Wird nicht der Kallenberg genug davon? Der Kallenberg gehört dem König Odoaker, unserem Nachbarn. Das ist bekannt. Doch kommt der Fluss, von dem die braven Bürger wiederholt uns sagten, dass er Unheil bringt, nicht auch vom Kallenberg? Drum wollen wir Ausgleich fordern. Zum Fluss den Berg, zum Schaden nun den Nutzen. Fein, Marschall, fein. Nur vorsichtshalber. Falls König Odoaker die Ausgleichsforderung missversteht, müssten wir leider die Armee verdoppeln, womit wir nebenbei dem Volke Brot und Arbeit geben. Krieg also, Raubkrieg. Wer Rauch verkauft, erstickt auch billig. Den Staudamm, Kaiser, den Staudamm, keinen Krieg. Was Staudamm steuern, eine Staatsanleihe. Dazu den Kallenberg und Kaiser, Kriegsruhm. Auf beiden Seiten gute Argumente. Was einerseits uns Fürstenehre gebietet, dem auf der anderen Seite widerrät Vernunft. Hier ruft mich Waffenruhm, dort lockt mich Wolltuchhandel. Der rät zu steuern, der zum Stauen. Kaiser gegen Kaiser lieg ich im Streite mit mir selbst.
Hört den Beschluss. Wir wollen es überdenken. Bis morgen, meine Herren Räte. Und bitte, ein wie andererseits, nicht streiten. Guten Abend. Aber auf die Dauer konnte der Kaiser den vernünftigen Gedanken seiner Schildbürger einfach nicht widerstehen. Und er gab Befehl, den Staudamm zu bauen. Da füllten unsere drei Schildbürger ihre großen Krüge mit Schilder Bier und feierten ihren Sieg. Prost! Prost auch auf unsere vielen Feinde, auf Marschall und Minister. Ei, wie ging den Trotteln vor unserem schlauen Plan die Luft aus? Darauf! Prost! Das klügste Argument schlägt durch am Ende. Auf unser Weisheitsmonopol zum Wohl! Doch ganz so wohl war ihnen nicht in ihrer Haut. Sie besaßen zusammen nicht einmal eine einzige alte Flinte und der dicke Marschall befehligte eine ganze Armee. Wie sollten sie da allein mit ihrer Klugheit die Oberhand behalten? Zu allem Überfluss kam urplötzlich die würdige Frau Stadtschultheiß zu Besuch. Ich bring euch Grüße von zu Haus. Dir, Böttcher, schickt dein Susannchen diese blonde Locke als Zeichen ihrer Sehnsucht. Ach, süßes Suschen. Wär ich bei dir? Den Topf voll Honig als Gruß von Weib und Kind bring ich dir, Braue. Mein Weib, geliebte Bienchen, ach, mein Gärtchen, in dem die Honigsammler summen. Dieser Honig ist nicht mehr, was er war. Auch nicht das Bier. Schlecht braut mein Weib, vernachlässigt die Bienchen. Wie du dein Weib. Schon seit 2 Jahren seid ihr beim Kaiser. Wir tun eure Arbeit und werden zum Dank beschimpft. Die Frauen Schilders fordern durch mich von euch. Ihr kommt sofort zurück, wo nicht, all eure Männerrechte gebt ihr an uns. Wie Stadtverwaltung, Braurezepte und mir, der Schultheißin, die Schlüssel zur städtischen Kasse und zum Rathaus. Ei, Zappalott, die Kasse? Die Rezepte? Die Überheblichkeit. Die Schlüssel? Niemals! Dann fort mit euch nach Schilder! Ganz unmöglich! Denn wenn wir gehen, wer kontrolliert den Dammbau? Wer kontrolliert die Weiber, wenn wir bleiben? Sollen unsere Pläne scheitern? Sollen die Bienchen eingehen? Wir müssen fort! Und unsere Bürgerpflicht? Des Bürgers größte Pflicht ist sein Zuhause. So kommt ihr mit! Kein Stück! Dann her die Schlüssel! Blöde Lage. Gespaltenes Interesse. Gehen oder bleiben. Beides geht nicht. Endlich kam dem Schultheiß der rettende Einfall, wie sie die 2 Fliegen mit einer Klappe schlagen konnten. Sie beschlossen, einfach ein paar Wochen Urlaub zu nehmen von ihrem Staatsdienst. So reisten sie heim nach Schilder, alle Schildbürger aus aller Welt, und feierten ein großes Fest. Auf diesem Fest aber erlebten die Schildbürger so viele böse Überraschungen, dass sie bald nicht mehr aus noch ein wussten. Von sehr weit her aus dem Orient war ein merkwürdiger Fremder gekommen. Er nannte sich der große Imam und war der besondere Gesandte des Großmoguls von Mesopotam. Dem sollte er um jeden Preis 2 der klügsten Schildbürger mitbringen, damit sie durch einen Staudamm, wie nur sie ihn zu bauen verstanden, das Land Mesopotam vor Überschwemmungen erretteten. Der Gesandte hatte seinen Diener mitgebracht und der hieß Amad. Hey, Musikanten! Tusch! Spielt einen Hopser für den Böttcher und für Susanne, seine Braut. Ich kann
kann's noch gar nicht glauben, Liebste, dass du zu Hause bist. Dreh schneller! Mag heute am Stadttor Wache stehen, wer will. Fass mich doch fester! Kannst du nicht mehr tanzen? Bist du nicht lustig? Sehr, sehr lange habe ich dir nicht im Arm gelegen. Was ziehst du ein Gesicht? Bist kalt. Wie soll ich, sagt mir Meister Maurer, den Bienchen neue Bienenstöcke zimmern in 14 Tagen? Doch wenn wir länger als 2 Wochen bleiben, schickt uns der Kaiser Boten nach, lässt, sagt er, mit Gewalt uns holen. Genau so hält mich König Odoaka am Gängelband. Ihm heck ich kühne Bauprojekte aus. Gewagte Brücken, prächtige Paläste. Und hier in Schilder schreit des eigenen Hauses aller Bürgerhäuser Verfall nach mir, dem Maurer. Doch die paar Tage Urlaub reichen nicht, nur die Fassaden frisch zu putzen. Verwünschter Klugheitsruhm, verwünschte weltbekannte Weisheit. Sie macht uns ruhelos, treibt uns in die Fremde. Blöd müssten wir sein, dumm wie Narren. Was sagt ihr da? Wer war der junge Pfand vorhin, mit dem du tanztest? Ach, der. Er hielt dich fest? Dir schien es zu gefallen. Der Diener des besonderen Gesandten. Drück meinen Arm nicht so, du tust mir weh. Ich höre, er läuft dir nach, singt süße Lieder. Nachts, sagt man, vor deinem Fenster. Was hörst du auf die Hechelei? Hat er vielleicht schon deinen Kammerschlüssel? Trinkt dieses Bier, Herr großer Imam. Bloß verschont uns mit An- und Aufträgen. Mit Regulierung, Dammbau, Allah und Mogul. Ich trinke nicht. Und ich verschone euch nicht. Mitkommen müsst ihr, Schultheiß, samt dem Böttcher. Ich des Moguls Befehl. Allah sei bei ihm. Er hat hier gar nichts zu befehlen. Das tut mir schon mein Weib. Befolge ich den Befehl, setzt die mich ab. Hilft höflich bitten nichts, hilft mir die List. Ich kenne 1000 raffinierte Mittel. Ein Schlafgift. In sanften Schlummer fallt ihr hier in Schilder und wenn ihr aufwacht, seid ihr beim Mogul. Ich warne euch. Ein vermaledeite Klugheit. Mein Ruf von Klugheit trennt mich von den Bienchen. Die Politik zerstört die Poesie. Oh, wär ich dumm wie Bodenstein. Bleib hier und mach das Mäulchen auf. Was treibt ihr miteinander? Rede! Geh doch zurück zu deinem Kaiser. Erst Jahre fort, dann Eifersucht. Der andere ist viel freundlicher als du. Lass los! Susanne! So bringt mich meine Klugheit um die Hochzeit. Das einzureichen reicht der Urlaub nicht. Beratung! Alle Männer! Morgen! Bei Sonnenaufgang! Ganz äußerst wichtig! Beratung, Sitzung, Ratschlag, Rettung! Ei, meine Nerven. Männer von Schilder! Ei, wie lange rief euch die altehrwürdige Rathausglocke nicht zusammen?
Der Rat, zu dem sie heute euch ruft, ist wichtiger als je. Denn, meine Herren, wir sind in einer höchst fatalen Lage. Ich lege sie euch dar. Sie liegt schon auf dem Tisch. Mein Antrag liegt dabei. Ich will in Schilder bleiben. Und ich auch. Bei meinen Bienchen. Den besten aller Gründe zum Bleiben habe ich. Wenn ich nicht bleibe, bleibt euch nichts übrig, als mein Weib auf meinen stadtschultheißen Stuhl zu setzen. Unmöglich! Vom Urlaub war die Rede. Für 2 Wochen. Am Kaiserhofe, Marschall und Minister. Sie schlagen unsere Pläne kurz und klein, wenn wir nicht wiederkommen. Ach, armer Böttcher, hast du deine Braut dem Fremden abgetreten? Zum Teufel, nein. Der Fremde. Das ist der Punkt. Wir sind in einer höchst verklemmten Klemme. Wenn wir den Urlaub überschreiten, lässt der Kaiser uns mit Gewalt zurückbeordern. Und hier verfolgt uns der Gesandte mit Schlaftrunk, Gift, Entführung. Doch ziehen wir fort zu Kaiser und Mogul, bedrohen uns in Schilder, Verfall des lieben Eigentums, Untreue, Weiberherrschaft und in der Fremde Heimweh. Unsere Klugheit bringt uns in diese dümmste Lage. Auf die Füße fällt uns der eigene Verstand. So ratlos gebe ich frei die Diskussion. Es spricht der Maurer. Ich stelle fest, in eines jeden Namen, keiner will jetzt aus Schilder wieder fort. Bravo! Das ist die Wahrheit! Wir wollen alle bleiben! Aus was für Gründen? Du, Maurer, kannst unsere Häuser nicht verfallen sehen. Das sehe ich ein. Auch dich begreife ich, mit den 7 Kindern. Und Liebe ist ein Grund. Ich weiß sehr gut. Du aber, Schultheiß, fürchtest bloß in deinem Weib den klügeren Stadtschultheiß. Der Brauer zittert um sein Biergeschäft. Und um 6 Bienenvölker. Meinetwegen. Doch in Wahrheit, weil ihr für eure Klugheit streiten müsst mit Marschall und Minister, weil ihr merkt, ein Plänemacher muss auch mutig sein. Deshalb wollt ihr aus unserem Städtchen, aus euren Häuschen, Gärtchen nicht mehr fort. Willst du denn weg von deinem Liebchen? Bester Maul! Ich will nicht weg. Und kann nicht bleiben. Teil dich doch in 2 Teile! Wenn das möglich wäre. Zerteilen? Ja. Wir teilen uns. Mein Vorschlag? Hier in Schilder bleibt nur, wer dafür wirklich Gründe hat. Die haben alle! Ja! Ja. Probieren wir's. Sagt, wer soll bleiben? Ich! Und wer soll gehen? Schultheiß! Maurer! Böttcher! Du! Böttcher, du hörst es. Dein Weg ist kein Weg. Das ist die Lage. Ich bin sehr verlegen. Das Klügste wäre, dumm sein. Wie? Erlösende Idee. Wir müssen mit Vernunft verblöden. Was? Meine Herren! Nur unsere Weisheit trieb uns in die Fremde. Wären wir Narren, Toren, Tröpfe, krähte kein Hahn nach uns. So wollen wir vor aller Welt die Narren spielen. Lasst uns die eigene Klugheit jetzt so nutzen für allertollste Streiche, für höchst geschickte Tölpeleien, mit größter Weisheit, Narrheit, ohne Maß, bis jeder Mensch, ob Kaiser, ob Mogul, Schild
Bürgerei als Inbegriff von Torheit kennt. So wird man uns in Ruhe lassen und daheim! Ja. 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 Sich blöd stellen? Feige Ausflucht. Ohne mich wollen wir dem Rat des Brauers folgen. Ja! Dumm werden. Nein! Uns dumm stellen. Ja! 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 Mit meiner Gegenstimme! Verzeihung. Schultheiß, Hoher Rat. Ich melde euch vom Tor. Ein Bote des Kaisers verlangt nach den geheimen Räten des Kaisers. Ihr müsst sofort reisen. Der Staudammbau, heißt es, sei unterbrochen. Böttchen, Verab, man braucht dich. Sei nicht mehr böse. Ich liebe dich und warte. Geh. Liebst du mich so, dass du mich so schnell los sein willst? Kommt dir die Botschaft sehr gelegen? Ein fauler Trick? Nun bleib ich auch. Schultheiß! Jetzt stimme ich dem Plan des Brauers zu und werde euer klügster Narr. Das bist du auch. Meine Herren, der Bote. Mit 100 Reitern und den Waffen. Ei, sage ihm Geduld. Er soll warten. Schnell, wir brauchen schnell den ersten Narrenstreich. Wer schlägt was Kluges vor? Das heißt, was Dummes? Wer ist der Klügste jetzt? Nein, der größte Tor. Nun, wer? Wer? Ich stifte ein Fässchen Bier, den besten Torheitsvorschlag. Eine Dummheit? Wir könnten... Nein, zu schlau. Wir sollten... Das hält man nicht für blöd. Will man aber... Sich selber zu bescheißen, wie das anstrengt. Unterdessen wartete der Kaiser ungeduldig auf die Rückkehr seiner drei weisheitsvollen Schildbürger. Der kaiserliche Abgesandte aber kam allein und erzählte eine ganz sonderbare Geschichte. Auf Ehre, Kaiser, gänzlich unerfüllbar war dein Befehl. Ich sollte doch aus Schildas Spornstreichs dir deine drei so weißen Räte bringen. Ich jage mit deinen Garde-Kürassieren los. Wie immer glänzender Galopp. Drei Pferde krepieren unterwegs. Wir kommen an. Die Strecke in 4 Tagen, das macht uns keiner nach. Am Stadttor höchste Peinlichkeit, ein Weib als Wächter. Ich melde dennoch mit Distanz und warte, bis endlich meine Delinquenten kommen und ganz entzückt sind von dem höchsten Wunsch. Nur müssen sie, bevor sie reisen, noch rasch ein Feld bestellen. Ich gewähr es. Drauf verjagen sie mit ihnen anderer Pöbel die Kühe von der Weide, pflügen diese, binden Saatsäcke um und füllen. Nun kommt es, Kaiser, füllen die Säcke für die Saat mit Salz, die Dummen. Natürlich frage ich. Er da. Ja, er. Wozu das Salz im Sack? Zum Säen. Bitte? Zum Säen. Witzbold. Salz säen, was? Ja, Salz. Und was soll wachsen aus dem Salz? Na, Salz. Salz? Reines Salz. Die Weide hier wird unser Salzfeld. Sie tun's tatsächlich. So wie Bauern mit großen Schritten und mit großem Schwung der Arme Korn säen, sehe ich diese Salz. Salz? Wirklich Salz? Ich schwör's bei meinem Schnurrbart. Salz. Die klügsten Köpfe meines Landes. Salzigstes Salz. Von mir befragter Salzsämann. Er war dein Böttcher. Schildas Schultheiß gab den Salztakt. Der von dir geschätzte Brauermeister rief mir respektlos nach. Grüß den Kaiser! Und wir bitten ihn ums Reichspatent für unser Salzfeld. Eine Ernte Salz reicht für das Reich!
Drauf flog ich flugs zurück mit meinen Reitern. 6 Stunden kürzer und 6 Pferde hin. Die Tölpel selbstverständlich ließ ich da. Räte, die Salz säen, wirst du doch nicht brauchen. Da lachten sich Marschall und Minister ins Fäustchen, weil sie meinten, nun wären sie die Schildbürger los und könnten endlich ihren Krieg beginnen. Der Kaiser aber wollte einfach nicht glauben, dass seine klugen Ratgeber urplötzlich so erzdumm geworden sein sollten und beschloss, höchst selbst nach Schilder zu reiten und die Lage zu untersuchen. In Schilder aber kamen die närrischen Taten der Schildbürger dem Diener des besonderen Gesandten so recht gelegen. Des Nachts schlich er sich zu Susanne, die immer noch am Stadttor Wache halten musste, und sagte zu ihr, »Ich kann das nicht mehr ansehen, du hängst dein Herz an einen Narren und ich...« »Sei still! Mein Liebster ist kein Narr!« »Und wenn sie heut auf seinen Rat beschlossen, ein Rathaus neu zu bauen, wenn das eingeweiht wird, dann wollen sie meinem Herrn die Antwort geben. Und wenn sie für den Rathausbau die Bäume zu fällen zogen auf den höchsten Berg. Und wenn sie oben angelangt, begannen erst diesen Brunnen auszuschachten, damit sie Wasser hätten gegen Arbeitsdurst. Ich finde das nicht dumm. Ich bitte dich, ein Brunnen auf dem Berg, möglichst weit vom Grundwasser entfernt, ist das nicht blöde? Und weiter? Sie gruben also los. Sie hackten, schaufelten und wühlten. Als das Trichterloch ausreichend tief schien, stiegen sie herauf und staunten. Der Brunnen war kein Brunnen, denn er gab kein Wasser. Nun brüteten sie manche Theorie aus, wie man stets tut, wenn Pläne schiefgehen, und beschlossen schließlich, die Brunnentiefe auszumessen. Na und? Ja, auszumessen mit einer hirnverbrannten Messmethode, ich traute meinen Augen nicht. Sie legen nämlich eine dicke Stange quer übers Loch. An die hängt sich der Maurer, dessen Füße packt der Brauer, dessen Fesseln wieder umklammert, dein geliebter Böttcher. An diesem Seil, gehäkelt aus 3 Bürgern, klettert der Schultheiß in das Loch hinab, ihm folgen an ihm hangelnd andere. Bürger für Bürger klettert am Bürgerseil hinunter. 12 sind es endlich und die Stange biegt sich. Da schreit der Maurer, Männer, haltet fest! Die Stange rutscht mir weg! Trag den Moment! Muss in die Hände spucken! Ja! Gut! Jawohl! Wir halten! Lass du los! Spuck in die Hände! Dann halte fest! Ich bin noch nicht am Grund! Er lässt tatsächlich dir die Stange los, will spucken! Und? Die Katastrophe! Au! Jetzt wusste Susanne überhaupt nicht mehr, was sie von ihrem geliebten Böttchermeister halten sollte. Und als der nun selbst, von Eifersucht getrieben, ebenfalls zum Stadttor geschlichen kam, fragte sie ihn. Sag, Liebster, bist du unverändert? Ich bin wie immer. Was der da auch redet, was andere schwatzen, glaube nichts. Der spricht vernünftig. Sollte die Torheit nur Theater sein? Doch, Brunnenbau? Was soll ich glauben? Sagt, dass ihr nicht dumm seid. Nicht dumm? Das muss ich melden. Wie wir die Stämme von dem Berg getragen. War das nicht schlau? Moment. Was nennt ihr schlau? Vom Berg herabgetragen? Was? Baumstämme. Frisch gefällt, entästet, entrindet auch. Schön handlich rund. Für unseren Rathausbau zurechtgeschlagen auf des Berges Gipfel. Wir schleppten sie im Schweiß des Angesichts den glatten Wiesenhang hinab. Was? Stämme? Rund? Gewichtig? Glatt? Hinabgetragen? Sie sind doch Narren. I, wo denkt ihr hin? Schnell weiter. Die letzte Walze von Holz rutschte uns aus den Händen und wir staunten. Rollte von ganz allein den steilen Hang hinunter. Da merkten wir, wie dumm ihr wart. Natürlich. Deshalb in schöner Konsequenz
schleppten wir die hinabgeschleppten Stämme wieder hinauf und ließen sie, oh Himmel, um unseren Fehler gut zu machen, alle von ganz allein hinunterrollen. So fanden wir durch unsere ungebrochene Klugheit Arbeitserleichterung. Kannst du noch zweifeln? Amatke! Vielleicht bist du in deiner Klugheit auch dumm. Lass uns allein. Zum Teufel, ich gehe. Werde glücklich mit deinem Dummkopf. Ich wünsche euch viele dumme Kinder. Leb wohl! Böttcher, jetzt in der Nacht. Allein mit dir. Jetzt will ich alles wissen. Rede. Nicht wahr, ihr stellt euch dumm. Spielt nur die Narren. Warum, warum? Um hier zu bleiben, Mädchen. Wenn uns die ganze Welt für Narren hält, beenden wir das Narrenspiel. Sind wieder klug wie bisher, leben ungestört in unserem Schilder. Ich bei dir, wir zwei zusammen, für immer. Ich glaub nicht dran. Etwas ist faul an eurem Plan. Wüsst ich nur was. Susanne. Lass mich! Denk nach. Komm wieder, wenn du mehr weißt. Kann man denn auf lange Zeit dumm handeln und klug denken? Die Hände trennen vom Gehirn? Sich selber von der Welt? Ich glaub nicht dran. Es dauerte aber nicht lange, da ließ der Schultheiß die Glocke läuten und lud den besonderen Gesandten ein, zusammen mit allen Schildbürgern der Einweihung des neu erbauten Rathauses beizuwohnen. Herr Gesandter, meine Herren, tretet ein. Der letzte Ei schließt fein die Tür. Oh. Oh, Allah. Ei, ist was? Wie ist, es ist, ach, nichts. Herr, merkt ihr denn nicht, wie die spinnen? Es ist stockdunkel. Trottel, ja, das sehe ich. Gib mir die Hand. Im Dunkeln kriege ich Platzangst. Deshalb schien mir die hölzerne Fassade zu glatt. Die ach so klugen Räte erbauten ein Rathaus ohne Fenster. Und finster ist's drum drin. In ihrem Rathaus, ihrem Rat und ihren Köpfen. Fahren wir ab. Ich bin so dumm, nicht in ihre Dummheit zu glauben. Oh, mein Schienbein. Euer Sessel steht vor euch. Setzt euch, Herr. Danke. Oh weh, mein Allah sei mir gnädig. Neben dem Sitz kam ich zu sitzen. Herren, nehmt doch Platz. Wo ist mein Schatz? Au, was trittst du mich? Sitze. Ja, mein ja, Knochen! Teufel, der Pfeiler, meine Beule! Was hängt hier, Flachs? Das ist mein Bart! Jetzt gehen Sie mir ans Heiligste. Allmählich spür ich Zweifel. Böttcher, du führst das Protokoll. Und wer führt mich? Ich kann die Hand vor Augen nicht erkennen. Es ist zappenduster. Stockrab, schwarze Nacht. Grad wie in einem Bierfass. Woran mag's liegen? Es ist zu dunkel, um die Ursache der Dunkelheit zu sehen. Vielleicht sollten wir die Wände heller streichen, dass sie leuchten. Männer, die Ursache klären wir später. Jetzt geht's um unseren Gast. Ei, wer geht mit ihm? O Narrentanz in Finsternis, Flucht, Luft, ich laufe. Ahmad, au, mein Kopf, das war ein Balken, mein Wagen. Ahmad, spann an, wir reißen, wie beim reißenden Tiefres ersaufen,
als hier in so viel Dummheit. Geschafft. Gewonnen. Der trennt mich nicht von meinen Bienchen. Sieg unserer klugen Strategie. Musik. Jetzt finde ich euch beisammen. Trauerklöße, Dummbärte, überblöde Narren. Was suchst du, Weib, bei unserem Sieg? Was willst du mit der Kuh? Ist hier eine Kuh? Wo denn? Wo ist eine Kuh? Was sonst denn führst du da am Strick? Ich sehe keine Kuh. Da brüllt sie doch. Da brüllt ein armes Vieh. Wenn es auch Mu brüllt, so ist es doch keine Kuh. Das war meine Kuh. War unsere Kuh, Mann. Unsere Liese. Zwei Eimer Milch an jedem Tag. Jetzt ist sie keine Kuh mehr. Ein Kleiderrechen ist sie. Seht die Rippen, wie sie durchs räudige Fell sich bohren. Und ehedem war's glatt. Gespannt. Das Vieh war wohl genährt. War eine Kuh. Und warum ist sie so vom Fleisch gefallen? Warum kommt, wie ich auch melke, nicht mal Magermilch? Weil ihr die Weide ihr gestohlen habt für euer Salzfeld, habt damit sie die ehemalige Kuh zum Hungertod verurteilt. Drum fordere ich jetzt, Mann, schaff dem Vieh Futter. Verwandle dieses Kuhgespenst mir wieder in ein Milchvieh. Sonst schmeiße ich mit allen anderen Weibern dich vom stadtschultheißen Stuhl herunter und setz mich selber drauf. Ei, ja, das ist dir zuzutrauen. Nimm den Strick. Komm mit ner wohlgenährten Kuh mir wieder, die fette Milch gibt. Sonst schwör ich, bist du schultheiß längste Zeit gewesen. Sie hat wohl recht. Ei, ei. Das arme Tier. Milch für die Kinder. Recht nötig. Doch wo wächst Gras? Dort, oben auf der alten Mauer. Es ist wie eine Wiese auf den Steinen. Das einzige Gras hier in der Stadt. Auf. Jetzt gilt es unsere alte Klugheit. Ne Pause lege ich ein im Narrenspiel. Gebrauche meine ungebrochene Weisheit. Und empfehle, wir ziehen mit vereinten Kräften diese Kuh hinauf auf jene dicke Mauer. Dort oben mag sie Mauergras abweiden, bis sie rund ist. Aha, bravo! Ja, so wird es gehen. Geht auf die andere Seite, Männer der Mauer. Der Strick am Hals der Kuh ist fest und lang. Ich werfe ihn, ei, fein gezielt, hinauf und so zu euch hinüber. Hoppla! Habt ihr des Strickes Ende? Haben wir! Die glatte, grasbewachsene Mauerkrone ersetzt des Waschenzuges kräftesparende Rolle. Männer, alle gemeinsam, zieht! Hau-Ruck! Seht, wie sie nach dem Gras die Zunge bleckt. Sie kriegt schon Appetit. Hau-Ruck! Hau-Ruck! Hurra! Jetzt ist sie oben. Und verreckt. Seht, wie sie baumelt. Oh. Mein Weib erschlägt mich. Ei, Beratung. Was haben wir denn falsch gemacht? Am Strick emporgezogen ist so gut wie hängen. Ich hab es wie die anderen nicht bedacht. Ich blöde Jan. So hätt Susanne recht. Verwandelt unser Handeln unser Denken. Macht dummes Tun auch dumme Köpfe. Tja, dann wäre unser ganzer Plan
Verrückt. Die Ursache für den Tod des Tieres lag beim Tier. Doch es verschafft uns einen guten Braten. Ja! Wie tief das schon sitzt. Ist hier Umkehr möglich? Ich muss mein Mädchen fragen. Diesen Braten braten wir zur Feier unseres Sieges. Bringt den Ochsenspieß. Kaum hatten unsere Schildbürger die mit so sehr viel Schlauheit umgebrachte Schultheißenkuh aufgefressen, da kam in seiner goldenen Kutsche der Kaiser von Utopia selbst. Und in seinem Gefolge ritten der Marschall und der Minister und viele Soldaten. Aber so sehr der Böttchermeister seine Gesellen auch beschwor, nun endlich von der Narrheit abzulassen, damit sie nicht alles Glück und die eigene Schlauheit dazu noch völlig verspielten, die Schildbürger wollten auf keine Warnung hören. Sie begrüßten den Kaiser mit närrischer Rede, zeigten ihm ihr Salzfeld und führten ihn endlich vor das neue Rathaus. Hier schließlich, Majestät, stehen wir vorm Stolz der Stadt, dem neu erbauten Rathaus. Ein schöner Bau, schön glatt und ebenmäßig, doch fensterlos, mir schwant das Schlimmste. In diesem finster, fensterlosen Rathaus rat ich Schilders Räten, den Winterschlaf zu halten. Der hat in ihren Köpfen schon begonnen. Schluss mit den Witzeleien. Herrn Bürger, sagt, warum baut ihr fensterlos? Die Fenster. Ja, das ist... Der Kaiser in seiner Klugheit hat den Fehl entdeckt. Die Fenster fehlen, deshalb ist's drin dunkel. Schnell, ehe wir den hohen Gast ins Rathaus führen, muss Licht hinein. So nehmt doch Kerzen, schlagt Luken in die Wände. Böttcher scheint als einziger unverändert. Obrist, bring jeden Mann zum Schweigen. Er quatscht so schlau. Maurer stopft dem Querkopf da dem Böttcher das Maul. Er stört die Strategie. Nun, Herrn, löst das Lichtproblem. Schnell. Wie ersetzt ihr die vergessenen Fenster? Männer, bringt Säcke her. Schöpfkellen, Eimer, holt Fässer, Krüge, Töpfe, doch mit Deckel. Fangt Sonnenlicht, es fällt genug vom Himmel. Fangt es mit Mausefallen, Löffeln, Händen. Füllt mit gefangenem Licht die irdenen Gefäße. Tragt sie hinein und schüttet drinnen das eingefangene Licht aus. Für den Kaiser. Hurra! Ei des Kolumbus! Allerglückste Lösung! Der Lichtfang macht uns ganz unsterblich. Auf! Und keiner widerspricht. Die sind für meinen Rat verloren. Alle. Der erste Strahl im Gurkenfass gefangen. Ei, wie viel Licht im Topf ist. Schnell den Deckel. Schnapp, der Sonnenschein war in der Mausefalle. Voll Helligkeit das Fass. Wer hilft mir tragen? Bin schon ein wenig heller. Schluss mit dem Irrsinn. Kaiser, glaub nichts. Alles ist nur... Alter, willst du Prügel? Maul halten, Mann. Sonst läufst du Spießruten. Bürger, kommt zu euch. Seht ihr nicht? Ah! Welch treffliches Zusammenwirken. Ei, weiter, trotz dem Störenfried, im Lichttransport. Es ist genug. Vor Schilders Bürgern, meinen Räten, gemeinem Volk im Angesicht der Welt verkünde ich den Kaiserspruch. Es sei Krieg, Krieg, Krieg! Hoch der Kaiser! Hoch! Oh. Was gafft ihr Toren, glotzt mich an? Weil ihr so plötzlich durch ich weiß nicht was vernagelt seid, ist nun auch der Weg zum Frieden ganz und gar verbaut.
Eure Blödheit entzieht euch meinen Staatsgeschäften und sie entzieht mir eure Pläne. Ohne euch kann ich, denn ich bin Kaiser und nicht Kaufmann, nicht Handel treiben und kein Handwerk fördern. Schon gar nicht lernt ich Sumpf entwässern, Staudammbau. Mit euch hätte ich getan, was ihr könnt. Ohne euch kann ich nur, was ich kann. Krieg. Er löst mir meine Sorgen, denn ihr tut es nicht. So tue ich, was meine Väter, was Herrscher immer in der Not getan und rufe Krieg. Krieg um den Kallenberg. Marschall, Minister, das ist eure Stunde. Was ihr für nötig haltet, ordnet an. Doch mich verschont ihr mit den Einzelheiten. Ich ziehe mich zurück. Schnell meinen Wagen. Recht gute Reise, Kaiser! Und jetzt Aufrüstung! Verdopplung aller Steuern! Verzehnfacht wird die Truppenstärke! In Kaisers Namen eine Staatsanleihe! Aus Schillers Retten mache ich Rekruten! Obrist, jedweden Bürger dieser Stadt von 15 Jahren bis 50! Zieht ihr ein! Jawohl, mein Marschall! Kürassiere, schleppt mir die Schufte her zur Musterung! Was hier bleibt, schuftet für den Krieg! Gott segne eure Blödheit! Plünderung! Durchsucht nach Schätzen ihrer Häuser! Antreten! Strand stehen! Feuerio! Das also war die höchst traurige Geschichte von den klugen Leuten, die sich aus übergroßer Schlauheit selbst zu Dummköpfen machten. Uns aber trifft sie nicht mehr. Wir können unbeschwert fröhlich sein, denn wir handeln so klug, wie wir denken. Und wir denken unser Handeln klug voraus. Peter! Still. Ihr Bürger von Schilder! Still. Wo seid ihr? Wer ruft da? Peter! Meister Brauer! Herr Maurer! Und Herr Böttchermeister! Ei! Gebt Antwort! Nichts rührt sich. Keiner ruft zurück. Ich, einst der kluge Schultheiß des weisheitsvollen Schilder, steh Mutterseelen einsam vor euch, den Zuhörern der Schildbürgergeschichten, und kann nicht schreien mehr. Denn ich schrie mich heiser. Doch schreien muss ich, denn ich kann nicht läuten. Die Rathausglocke, die sonst die Bürger rief, liegt tief versenkt im See. Ei, wir versenkten sie, weil Krieg ist. Er macht, dass ich so dastehe, heiser, hilflos, ohne Glocke und ohne Bürger. Brandlöcher in der Jacke, das Gesicht voll Ruß. Ich steh auf Schilders Trümmern. Atme Schilders Asche. Schilder, die Stadt der Weisheit, ist verbrannt. Ihr fragt, wie das geschah? Ei, wir sind schuldlos. Es war Schicksal. Unsere Weisheit blieb bis zum Ende ganz intakt. Die Kriegserklärung kam vom Kaiser. Konnten wir denn dafür? Das Salzfeld brachte keine Ernte. Ei, das Wetter war schlecht. Doch gut war die Idee. All unsere jungen Männer marschierten mit dem Marschall. Warum half da kein Argument? Der Feind schloss Schilder ein. Belagerung. Wir? Schlau wie immer, schleppten die Rathausglocke, unser Wahrzeichen, um sie vor dem Feind zu retten, ins Boot
und mit dem Boot hinaus zur Mitte des Sees. Versenkten sie und schnitten, wo wir sie versenkten, eine Kerbe in den Bootsrand als ein Merkzeichen des feuchten Glockengrabs. So wollten wir im Frieden die Glocke wiederfinden. Unterdessen erstürmt die feindliche Armee die Stadt, brandschatzt und plündert, wird vertrieben von Kaisertruppen, die dann gleichfalls plündern, bis sie erneut dem Feinde weichen, der niederbrennt, was uns der Freund noch ganz ließ. Ob Stadtschuldheißenamt, ob Böttcherei, das Rathaus, selbst des Brauers Bienenstöcke. Erst war's ein Flammenmeer, jetzt ist's ein Haufen Asche. All meine Bürger aber rannten in alle Winde. Ich kann sie nicht finden, denn ich finde im See die Glocke nicht, mit der ich sonst sie rief. Da, wo die Kerbe ist im Boot, ist nicht die Glocke, und war doch, wo die Glocke war, die Kerbe. Ich krieg's nicht zusammen. So frag ich euch, Bewunderer unserer Weisheit. Habt ihr meine Schildbürger nicht gesehen? Sind sie bei euch? Seid ihr gar selber welche? Schaut euch an. Prüft euch. Gebt Antwort. Wie? Ihr schweigt? Seid, meint ihr, nicht von unserer Art? Schildbürger sind nicht unter euch. Ei, prüft genauer, denn ich weiß, wir sind nicht ausgestorben. Während ihr euch prüft, muss euer Schultheiß heiser weiterrufen. Ida, ihr Schildbürger, wo seid ihr? Ida, ihr Schildbürger, wo seid ihr? Ida, ihr Schildbürger, wo seid ihr? Ida, ihr Schildbürger, wo seid ihr?